aufschwung mitten aus dem schnee des nordens weit im süden aus der nacht in des annunziaten ordens reicher herrenmeister tracht sitz ich auf der türkischen stute die mit bändern bunt geschmückt von pompons und quasten wappen überprunkt ist fast erdrückt sesselsattel spanische spitzen stulpen fransen und drador seidenbams mit ärmelschlitzen zeitalter louis xIV ja so sitz ich auf der falben die allonge perücke fällt gravitätisch auf den kragen den ein diamantknopf hält langsam fang ich an zu traben wo le notre garten blüht wo mich nelkenwolken laben wo die harlem tulpe glüht mählich stärker wird mein reiten park und blumen sind entflohen bald bin ich auf wüsten wegen wackelt die perücke schon stärker wird mein traben reiten die perücke purzelt ab mantel wams kulotten gleiten immer stärker wird mein trab nun galopp zaum sattel rutschen immer länger wird mein sprung leise donnerts in der ferne orgelt wie verkündigung nackt jag ich auf nacktem pferde einem klippen felsen zu kaum noch trägt mich unsere erde und die landschaft fliegt im nu einzig schwing ich in der rechten hoch ein schwert hoch überm kopf meine linke griff sich eisern griff sich fest im mähnenschopf flüche schreien mir entgegen fäuste drohen mich wütend an schlingen fangnetz dolch und degen feinde feinde mann an mann hieb zur erde tief halunken rechts und links macht platz und drauf alle menschen gegen einen jedes menschen lebenslauf durch die fersen in die weichen stürzt und stolpert fort mein gaul denn ich muß das ziel erreichen auf aus jedem fall und knaul höher rauer klamm und schlünde immer heb ich hoch mein pferd und ich treibe und ich peitsche seine flanken mit dem schwert oben kochen dampfen zitternd steht mein tier mit letztem pust seiner nüstern hauch zieht gitternd schleier mir vor kinn und brust frei verflogen sind die dämpfe vor mir liegt in weitester bahn glitzernd schäumend brandend brüllend vor mir wogt der ozean wild aufjauchzend vor entzückend schleudere ich mitten in den gischt weit mein schwert wie elends krücken das die welle spritzt und zischt eine lohe an der stelle schießt ein garbenkorb empor und es ruft mich rafft mich reißt mich in des weltmeers donnerkorr aufschwung aufgenommen von boris greff schnell herannahender anschwellender und ebenso schnell ersterbender sturmstoß aus bunte beute von detlef von lilienkron aufgenommen für librivox.org diese aufnahme ist in der public domain schnell herannahender anschwellender und ebenso schnell ersterbender sturmstoß klanglos schläft der sommergarten durch die nacht erschöpfte tiere schleppen sich die großen wolken in die neuen rastquartiere fern von waldesrändern bröckelt leise her ein hörner tönen in die wolken kommt ein wogen durch den garten geht ein stöhnen horridoh was schreckt die äste kronen kreiseln funken flimmern in die wolken kommt ein wüten durch den garten geht ein wimmern schrilles pfeifen peitschen knallen halmtief biegt ein ruck die stämme durch die wipfel bricht der keiler hinterher die rüdenklemme vorgebeugt auf schwarzem hengste sehe ich meine liebste reiten gierig ihre augen suchend rast mein todfeind ihr zur seiten drohend ball ich meine fäuste schrei hinauf verfluchte metze höre noch das hohen gelächter und verschwunden ist die hetze hohl verhallt es weit im balde schwach nun läutet fern die meute noch ein horn das im vertönen seine blassen echo streute klanglos schläft der sommergarten durch die nacht erschöpfte tiere schleppen sich die großen wolken in die neuen rastquartiere ende von schnell herannahender anschwellender und ebenso schnell ersterbender sturmstoß aufgenommen von boris greff der junge held aus bunte beute von detlef von lidienkron aufgenommen für librivox.org diese aufnahme ist in der public domain der junge held ihr greift mir schreiend in den zaum oho ihr herrn da scheint kein flüstern nehmt euch in acht mir wuchs der flaum und meinem pferde sprühen die nüstern ich sehe bald am waldesrand die fluchtgewandten hufe blitzen es traf euch keine feilchenhand das war kein rosendornenritzen nun schlag ich hoch mein augenzelt und löse meines panzers zwingen und atme tief ins abendfeld der sperber faltet seine schwingen ende von der junge held aufgenommen von wortinspektor spielerei aus bunte beute von detlef von lidienkron aufgenommen für librivox.org diese aufnahme ist in der public domain spielerei blaue feilchen halte ich hier blau in blauem bändchen blaue feilchen pflückten mir ihre schmalen händchen blaue feilchen blaues bändchen blaue augen blaues pfändchen meiner sehnsucht schmerzen trag ich auf dem herzen reiß es heimlich oft heraus küsse stürmisch meinen strauß bis das blümchen welk und matt ach den duft verloren hat ende von spielerei aufgenommen von wortinspektor an der grenze aus bunte beute von detlef von lidienkron aufgenommen für librivox.org diese aufnahme ist in der public domain an der grenze noch fliegt die schwalbe ein und aus und flitzt im wege auf und ab doch aus des pappelbaumes flaus sprang schon ein gelbes knöpfchen ab noch treibt der bunte schmetterling auf grünen wiesen hin und her ein fädchen das am hute hing kam's schon von kahlen koppeln her vereinzelt noch ein treues wort und eine freude dann und wann was nähert sich was schaukelt dort die hadesphäre ankunft wann ende von an der grenze aufgenommen von monika mc sechs die zwei sensen aus bunte beute von detlef von lidienkron aufgenommen für librivox.org diese aufnahme ist in der public domain die zwei sensen das reife fällt wer heimst es ein wer nimmt ihm seine bürde ab wer bringt's zur ruh im abendschein bereitet ihm das wintergrab und all die blumen fallen mit die weiß und rot und gelb und blau er zittern vor dem schnitterschritt wenn er beginnt im morgengrau das dachte ich im vorübergeh'n als ich den reichen segen sah und leise kam ein sanftes wehn klang wie misericordia am andern morgen noch vor tag als wieder ich vorüber ging hört ich den ersten sensenschlag der scharf einblitzte wie zum ring ein alter bauer ein letztes fleckchen steht noch da wo schwach die abendsonne brennt klingt's leis misericordia nun holt er aus die sense singt da still wer ist der andere mann der hinter ihm die sense schwingt das ist der große welttyrann der alte stürzt dahin gerafft denn mensch wie frucht sind erntegut tief aus der erde quillt die kraft und in die erde tropft ihr blut indessen bammelt sich der tod ein sternblümchen ans beckenbein und bummelt todesunbedroht gemächlich durch die felder rein die rosa die du mir heute morgen beim abschied in unserem garten brachst und ins knopfloch stecktest damit ich im gebrüll des tages immer an dich erinnert sei hat eine sonderbare verwendung gefunden ein zufall führte mich an den sarg eines armen knaben weil der sarg ohne jeden schmuck war legte ich deine frische rose auf die welten hände des bettlerkindes ob nun beiden ihm und der rose noch einmal ein neues leben erblühen wird vielleicht das enge seiner schon harren um ihm die arme entgegenzubreiten weil er entschwebte mit deiner rose die deine liebe mir gebrochen hat schluss ende von durchs telefon aufgenommen von franziska paul der zug zum finstern stern aus bunte beute von detlef von lilinkron aufgenommen für librivox.org diese aufnahme ist in der public domain sommer 1250 1 nacht fing manchen heidenhieb in asiatischer glut palle rosenkranz mit der eisenschar ließ schützen erwall und weib palle rosenkranz tat was möglich war nun liegt zerstück sein leib dem roten hengst auf dem sattelbog legt könig erich den raub der rote hengst zwei menschen trug durch heidkraut und grünes laub noch fraß die sonne nicht den tau die wiesen rauchen im tal am panzer des königs die unmächtige frau ist lauges des burgherrn gemahl sie beißt sie kratzt sie wehrt sich du hund sagte mein täubchen nur sacht und schon hängt sie gerinnt an seinem mund auch hier gewann erich die schlacht ein jagdhaus im moor von erlen umstickt ein kolb mit wildenten davor wo die wasserschwertlelie im morgenwind nickt und die ralle rötert im rohr da haben die beiden ein gutes versteck die wache fällt drohend den spieß daß sich keiner erkühn und fürwitzig erkeckt und eindring ins paradies was fängt der könig aus kurzweil und traum und greift zur axt in hast er sieht ein schiff im wellenschaum ritterlauge steht am mast die fischer werfen die netze aus und hoffen auf reichen gewinn die fischer ziehen die netze heraus ein könig liegt darin sie rudern rasch zum nahen strand und lassen dorsch und lachs und legen den könig auf den sand könig erich sieht aus wie wachs sie horschen ob sein herz noch klopft doch steckt der dorsch zu tief aus seinen locken das wasser tropft und allzu fest er schlief und von miß unde rufen sie den priester vom altar der sinkt bei der leiche fromm aufs knie und küßt das nasse haar noch sickert es von blauem sand des königs in rinn und rill stumm pro defuncto hält das amt der mönch und betet still die fischer nennen noch heute den tag den zug zum finstern stern als ein könig in ihren netzen lag als sie fanden den edlen herrn der zug zum finstern stern aufgenommen von franziska paul durch die nacht aus bunte beute von detlef von lilienkron aufgenommen für librivox.org diese aufnahme ist in der public domain durch die nacht zuweilen mache ich durch meine einsame gegend einen nachtspaziergang am tag begegne ich zwar auch selten einem menschen in meinen heiden und reddern zwischen meinen geheimnisvollen sumpflöchern und düstern mohren und das ist wundervoll aber nachts ganz ohne menschen jeder stimmt mir bei das ist noch wundervoller herbstsommer sternenhelle kühle luft windstille schon gehe ich eine halbe stunde durch die dunkelheit plötzlich springt einer aus dem knick auf mich zu und fragt mich im bass bist du's lubomirski nein ich heiße lubomirski antworte ich der karl verschwindet brummend aber ich fasse doch meinen knüppel fester und sehe wie die weiber das können im vorwärts gehen nach rückwärts keiner folgt mehr unendlich schöne nacht ich komme einer starken birke die ich genau kenne vorbei kaum kann ich die weiße farbe ihrer korkrinde gewahr werden ich bleibe stehen und lehne mich an sie und dann lege ich mein ohr an den stamm erzähl mir aus deinem leben oder wie du lebst und stirbst immer wieder von neuem lebst und stirbst ich horche und horche ich halte meinen atem an zwei alte wackere krähen die oben baumen bis zur frühe und dann weit weg zu streichen zur äsung stehen klatschend auf aus den zweigen höchst übel gelaunt über meine unnötige störung ich biete holt sehr um verzeihung ich wandre weiter ein wiesel huscht über den weg auf seinem raubzug von mir erschreckt ich bleibe wieder stehen ich versuche irgend einen ton zu hören lautlos aber da ist es mir als hört ich aus ganz ungeheurer ferne das stampfen von hunderttausend pufferkolben ganz ganz leise tönt es her das gleichmäßige zerstampft werden der menschheit das gemurmel der welt wie ich mich wieder in bewegung setze wandern rechts und links von mir zwei astralleiber es sind die teutschen lyriker tuti tut und piepli piep ich gebe ihnen sofort einen tüchtigen tritt sie lösen sich gott sei dank auf ich bin wieder allein o unvergleichlich schöne nacht mit deinen schwarzen tüchern bedeckst du das leben den hass und die liebe lauern im kreuzweg dort die erinnigen auf mich hör ich ihr flüstern riech ich schon den qualm ihrer fackeln und seh den schein der flammen im obern laub schielen sie schon um die ecke um hochgeschürzt wie zum wettlauf in der rechten die neunschwänzige katze mit gräßlichem geschrei hinter mir herzujagen die erinnigen sind die dreieinigkeit des bösen gewissens säumig sinkt die nacht weg die sterne sterben und die morgenröte schickt ihre ersten fetteten vor ich biege aus meinen nebenwegen ein auf die chassee kunststraße kann ich leider immer noch nicht sagen alles liegt im schlafe tutli tut und piepli piep könnten noch nicht die süßen immeleien besingen märchenhaft ragt über weite stoppefelder weg ein langer fabrikschornstein scharf abgehoben gegen einen ockergelben himmelstreifen ein rauch zieht daraus nach süden in durchaus waagerechter linie sehr langsam ohne jede formverschiebung in der grenzenlosen morgenstille in der toten landschaft wo noch kein tier kein wagen zu entdecken ist das einzige lebende wesen der träge in eine richtung ziehende sich nicht verändernde geräuschlose rauch fantastisch ich schreite weiter und komme bei sassens udenkrug vorbei da steht in dem einsamen ausspann die schlanke emma mit der gräfinnen nase alles schnarcht noch im hause nur das schöne mädchen ist schon auf und will die fenster putzen sie lacht wenn sie mich erkennt tür auf zuerst mal einen cognac eau de vie vieille martel jetzt einen groschen gesteckt ins ersetzliche selbst spielende klavier schnellwalzer stiefelputzer war mein vater am berliner stadttheater meine mutter wuschmanschetten für offiziere und kadetten droschengutscher war mein bruder hat gewahren manches luder meine schwester diese hure hing sich auf mit einer schnure nach dieser melodie petten wir ihn auf nichts nichts geht übers walzer tanzen noch einen groschen rinnen in die fürchterliche maschine langsamerer walzer mit gefühl mädchen die in seide rauschen kosten abends oft viel geld wenn es bei dem sekt geht saufen dieses ihnen sehr gefällt und auch nach dieser schönen weise pennen wir ihn auf in der linken hand hält sie das wischtuch ich habe meinen hut ins genick geschoben himmlisch himmlisch sich so mit dem fröhlichen mädel im kreise zu drehen abschied muss sein adieu halt noch ein cognac oder vivier martel herr professor dr alfried biese sieht's nicht und nun alles hat ein ende noch einen letzten groschen in den teufelsrachen oh du mein max mein max mein max köpfchen wie wachs wie wachs wie wachs wangen so rot so rot wie blut mutter dem max bin ich so gut und aus der tür die zur ebener erde liegt walzen wir auf die chassée hinaus aus ist der tanz leb wohl nun eilig nach haus denn schon wird's lebendig vater olsen kommt mit dem brotkorb an hervorragend reine finger sind's mit denen er die rundstücke in den beutel steckt der an den haustürklinken der villen hängt ein erster radler ras die stirn weit vorgelegt mit gebogenstem rücken an mir vorbei ein automobil töft töft mit satans geschwindigkeit heran es ist schneeweiß drin sitzen zwei männer und zwei frauen mit großen schwarzen eulenbrillen die poesie der chassée ein uralter bauer mit einer empire hose schiebt goddag ok vorüber ein wagen mit äpfeln die nach hamburg sollten ist umgefallen der kutscher kratzt sich hinterm ohr genau wie auf einem genre bild und da kommt auch in aller herrgotts frühe ein sargherr aus dem heidedorf er steht kerklich begrenzt auf einem leiterwagen unter den paar leidtragenden bemerke ich einen der genau aussieht wie lenau ich weiß dass seine familie zigeuner aus ungarn vor vielen jahren in diesem heidedorf hängen geblieben sind nun aber wird's höchste zeit nach hause nach hause die nacht gehört der liebe diese nacht gehörte dem alleinsein der tag dem schwert mein schwert heißt heute die arbeit ende von durch die nacht stapellauf du trägst des großherrn von deutschland namen kleide hinein in die salzene fluth losgelöst aus riegel und rahmen frei wie der fisch und wie adlerbluth stürze und stoße und stampfe die wellen die dich du schwimmfels umspülen umquellen daß deine wucht wie die wiege ruht deutscher kaiser wilhelm der zweite der du als erster dein volk gewandt auf des ozeans breite und weite daß es die fernen enger umspannt sei dir gedank dein entschlossener wille der in lärm wie gedanken stille die völker verfriedet von land zu land hat der taifun dich ins chaos gezogen renner der see getrost in den kampf fest sind die rippen ein erzring gebogen trotze und siege im wüsten gestampf treu stehen mannschaft und offiziere und oben steht eisern im schmalen reviere der commodore in gischt und dampf bald bricht die sonne durch sanftes gesäusel es blitzt und glitzert das heilige meer wie der delphin im priesen gekräusel ziehst du zielsicher fernhin und fernher hoch deinen erbauern den kühnen erkundern deinen erfindern von technischen wundern mächtiger mittler im weltverkehr hoch aller arbeit die rastlos gehämmert all deine herrlichkeit all deine pracht die sich am platz schon wenn es noch dämmert den schweiß erst trocknet in sinkender nacht bring glück bring segen da sei dir beschieden bring uns an ufern freude und frieden fröhliche menschen und fröhliche fracht ende von stapellauf sonne und mond aus bunte beute von detlef von liliengrun aufgenommen für librivox.org diese aufnahme ist in der public domain sonne und mond zornig lodernder helios glühend befunkst du täglich glühend und drohend zugleich unsere närrische welt gleichgültig hinter dir drein trödelt kühl mit der fackel selene lächelnd schaut sie herab bleibt nur die narren sofort ende von sonne und mond das gewehr im baum aus bunte beute von detlef von lilienkron aufgenommen für librivox.org diese aufnahme ist in der public domain das gewehr im baum der olin schaldal so geht es behende im ganzen dorf von mund zu mund es ist es geredes bald kein ende jeder tut's schleunigst dem anderen kund am abend vor allen scheunen und türen gibt's immer nur dies eine wort wenn's stockt gleich wird's der nachbar spüren so läuft das flämmchen fort und fort die alte linde erzählt ihr leben jahrhunderte zogen an mir vorbei im schlosshof steh ich von geistern umgeben ich sah schon den ritter gejeitzug tournei im mai summt die biene in meinen zweigen in der sommernacht decke ich die liebe zu im herbst umtanzt mich der erntereigen in der winternacht träum ich von ewiger ruh nun steht der uranenbaum zersplissen was hilft's daß ein eisenring ihn umkrallt er steht von den blitzen zerkratzt zerbissen sein stamm ist mürbe hohl ohne halt eine letzte sage entrieselt dem hühnen eine letzte sage schwirrt um ihn her vor siebzig jahren wer wird es sühnen warf ein heimlicher mörder hinein sein gewehr krishan ort als verdächtig ward eingezogen und lange saß er in der fogtei seine feinde als zeugen logen und drogen es nützte nichts kein beweis er ist frei seit jener zeit hasst krishan ort die bauern ist wortkark mürrisch und menschenscheu und lässt die leute leiern und lauern und tut seine pflicht als hofjäger treu vor siebzig jahren in pfingstjunitagen war lärm im krug und galopp und juchai das dorf traf zusammen mit sippen und magen und krishan ort war auch dabei wer tanzt da mit der schmucken blondine und flüstert ins ohr ihr liebesschwer das ist hans meves mit krishans christine und krishan ort holt sein gewehr am anderen morgen im feuchten grase im wald am weg am einsamen ort wer lag dafür immer platt auf der nase hans meves war es herrgott ein mord wenn krishan der mörder gewesen wäre vielleicht verbarg er im baum sein rohr ich hab doch mehr flinten was soll die meere man hat's mir gestohlen gab er vor krishan ort ist in die neunzig gekommen sein körper ist schwach verwirrt sein verstand auch er hat die neueste kunde vernommen er reibt sich die augen mit zittriger hand sie wollen die alte linde fällen sie denken wohl an recht und gericht ihre äxte werden daran zerspellen ihren sägen und seilen gelingt es nicht am nächsten tag um die mittagsstunde da soll es geschehen das beil liegt bereit um den baum herum in enger runde stehen der schloss her die bauern gereiht jetzt wird es sich zeigen nun wird sich's begründen die sage verschrumpft die wahrheit siegt gleich wird es die linde der welt verkünden wenn sie zerschmettert am boden liegt fertig wer kommt da hergekrochen auf zwei athletische enkel gestützt hat krishan ort den kreis durchbrochen wie von zwei erzengeln finster beschützt willig weicht alles ihm zur seite als gelte es für ihn den ehrenplatz da steht vorn die gruppe in eherner breite eine mumie zwischen zwei goliats die alte gestalt bebt unwillkürlich er beugt sich gespannt nach der linde vor seine augen weiten sich unnatürlich wie zum horchen hält er die rechte ans ohr bald lächelt er blöde als könnt er's nicht fassen und murmelt und brummelt vor sich hin dann wieder tut er ruhig gelassen und schiebt herrisch vor sein kinn auf blitzt die axt um die krone geschlungen reißt und ruckt an der linde das tau wie hat die riesen dagegen gerungen steinhart im erdreich wurzelt ihr bau da überläuft sie ein eiliges zittern sie schwankt sie stürzt hin schlägt sie dumpf und hat mit ästen und zweigen und splittern den greis erschlagen als letzten trumpf eine wolke umhüllt die menschen alle eine wolke von blättern staub blumen und kraut wirbelt auf verzieht sich nach dem falle bis wieder klar der himmel blaut und aus dem stumpf dem zersprengten zwinger aus dem verwüsteten bandkreis her ragt deutlich steil wie gottes finger ragt ein altes verrostetes steinschloßgewehr ende von das gewehr im baum aufgenommen von klaus weyers die alte hure im heimatsdorf sie ist schon an die fünfzig heran und stellt noch immer ihren mann und weiß in den krummen verrufenen gassen gut auf ihr geschäft zu passen zwar trinkt sie zuweilen zu viel bier und ist dann betrunken wie ein tier im übrigen nun sie wird mal verderben und muss wie wir alle dran glauben und sterben noch einmal möchte sie die heimat sehen das will ihr nicht aus dem kopf rausgehen sie schmückt sich mit dem was ihr steht zur geburt und schminkt sich die backen kräftig rot und steht auf dem bahnhof nimmt ein billett fährt dritter klasse ganz nett und honnett und lässt dort ihre talmi preziosen von den mitfahrenden neidisch bebosen da ist die station hier steigt sie aus und hat noch ein stündchen bis nach haus die eltern leben schon lange nicht mehr sie sucht vergebens fragt hin und her nach hans und trina nach peter kron doch keiner kennt mehr die alte person nun gibt sie im dorfkrug einen aus und verzehrt einen ziemlich tüchtigen schmaus die bauern haben sie bald umstellt und flüstern gott verdorri de dame hätt geld am nachmittag hält hier die innere mission einen gewaltigen kirchensermon auch spricht von der äußern herr missionar schnuggen von dem menschenfresser stamm dem nennuggen der gutsbesitzer baron von den eichen ein frommer mann ganz ohne gleichen gibt den platz her in seinem park und steuert einen beitrag von neunhundert mark das wetter ist herrlich das fest verläuft bis alles in tränen der rührung ersäuft doch will ich frisch und mit freuden bekennen es ist dabei viel gutes zu nennen manch echtes wort der herren pastoren ging nicht wie spreu im wind verloren als nun die herren hirten gesprochen ist der heilige bann gebrochen da darf denn wohl ein sitz am vergnügen keiner der lieben versammelten rügen erst tutet noch der prosaunenchor der christlichen jünglinge allen was vor dann wird es zwangloser topf schlagen und spiel zuletzt sogar weil's heut mal gefiel will man ein unschuldig tänzchen wagen und tummelt sich fröhlich und mit behagen was auch der herr baron von den eichen dieser fromme mann ganz ohne gleichen bewegt sich mitten im tänzerkreise und tanzt eine lustige walzerweise mit der dame die heute früh angekommen und an dem seelenfest teilgenommen aber plötzlich läßt dies lamm aller lämmer jählings fallen seinen klemmer nahm seine tugend überhand hat er sie einstmals vielleicht gekannt und er löst sich los von der städtischen taube und macht sich regelrecht aus dem staube herr kandidat botzi ein hübscher junge denkt da bin ich mal schön im schwunge und tanzt auch mit der dame aus der stadt die sein schüchtern herz gefangen hat ja später hat er jasminen umlaubt ihr gar ein leichtes küsschen geraubt und träumte dann die ganze nacht wie ihn dies küsschen so selig gemacht die alte hure im heimatsdorf aufgenommen von sandra schmidt ob der einsame hallig aus bunte beute von detlef von lilienkron aufgenommen für librivox.org diese aufnahme ist in der public domain ob der einsame hallig mein mann is weg der sehgeid holl mein kind is krank kein mensch zu hülp ich bin allein der mann is dor dat kind is doot nur liegt in dhus der kranke fru ze sind allein kein doktar nech kein mensch zu hülp de lütje fru is bi er kind hi is allein ende von ob der einsame hallig ballade in udur aus bunte beute von detlef von lilienkron aufgenommen für librivox.org diese aufnahme ist in der public domain ballade in udur es lebte herr kunz von karfunkel mit seiner verrunzelten kunkel auf seinem schlosse punkpunkel in stille und sturm seine lebensgeschichte war dunkel es murmelte manch gemunkel um seinen turm täglich ließ er sich sehen beim auf und nieder gehen in den herrlichen ulmenalleen seines adlichen guts zuweilen blieb er stehen und ließ die federn wehen seines freiherrnhuts er war just hundert jahre hatte schnee schloh weiße haare und kam mit sich ins klare ich sterbe nicht weg mit der verfluchten bare und ähnlicher leichenware hol sie die gicht werd ich neugier trunken ins gartengras hingesunken entdeckt von dem alten halunken dann grunzt er plump töff sumpfhuhn ich will die gliecks tunken in den uhlen fuhl zu den unken du schrumpeliger lump eins lag ich im verstecke im park an der rosenhecke da kam aus der ulmenstrecke etwas angemufft ich bebe ich erschrecke ohne sense kommt mit geblecke der tod der schuft und von der andern seite mit dem krückstock als geleite in knurrigem geschreite kommt auch einer her der sieht nicht in die weite der sieht nicht in die breite geht gedankenschwer hallo du kleine mücke meckert der tod voll tücke hier ist eine gräberlücke hinunter ins loch erlaube daß ich dich pflücke sonst hau ich dir auf die perücke oller knasterknoch der alte herr mit grimassen tut seinen krückstock festfassen was hast du hier aufzupassen du uhu du weg da aus meinen gassen sonst will ich dich abschrammen lassen zu uriansruh sein krückstock saust behende auf die dürren gierigen hände die knöchel und knochenverbände knicks knucks knacks freund haien schreit au mach ein ende au au ich lauf ins gelände nach haus schnurstracks noch heut lebt herr kunz von karfunkel mit seiner verrunzelten kunkel auf seinem schloß punkfunkel in stille und sturm seine lebensgeschichte ist dunkel es murmelt und raunt manch gemunkel um seinen turm ballade in u dur mach es auch so was ihr wolltet mir suggerieren wolltet einmal es an mir probieren kamen zuerst zwei liebetanten in begleitung anderer verwandten führten mich zu klopstocks grab sahen mit mir auf den rasen hinab und zeigten mit dem sonnenschirm sieh das war ein meister brav und firm der heilig hielt die göttlichen gaben und was er schrieb war erhoben erhaben mit bitterem ernste mit strengem gesicht schuf er fleißig gedicht auf gedicht und ich beugte mich vor dem großen geist der als seraph nun über uns kreist vom messias les ich mein leben lang stets gern den zweiten und vierten gesang aber die weiheschrift dies geschwöge wie langatmig pathetisch und dröge nur eine stelle die mich umsonnte den knaben den nicht dir gebären ich konnte er liegt der guten meter im arm das rührte mich tief und liebe warm seine zweite frau das kommt zuvor ruht etwas abseits am gittertor und die tanten gingen mit mir davon versprachen sich einen guten lohn ich aber empfahl mich dankend ihnen und bin alsbald bei pforte erschienen wo wir eine lustige kumpanei champagner tranken diddldumdei machten zuletzt ein kleines jeu warf ich jubelnd mein herz in die höh kam mir ein guter freund daher so ein feiner gewichster min her so ein frumber mit sich zufriedener held stets alles in ordnung gewissen und geld der sah mich sehr von oben an ich habe mit dir zu sprechen mann deine wüstheit gefällt mir nicht denk ans ende ich wünsche deinem leben die wende geh in die kirche mein herr pastor soll die leviten dir lesen du tor das ist ja ein skandal mit dir verhunzt vollkommen in weibern und bier halt rief ich nicht weiter ich bin nicht dein knecht du hast mich zu schulmeistern nicht das recht und ich ließ den pedanten allein ha da schlage der teufel drein und so ging's mir in dieser zeit mit vielem die schnell schlagbereit mir weisen lehren gaben als hätten sie vor sich einen knaben zuletzt ward ich ganz irr und wirr wäre fast klein geworden und bis ich schließlich bin aus den traufen zu einem alten oheim gelaufen dem legt ich meine klagen vor bin ich denn wirklich schwarz wie ein moor komm mit mein junge wir gehen nach hiller dort aber nichts von goethen und schiller du weißt mit deinem poetischen kram machst du mir nur die seele lahm aber erzähle mir dein leid und kann ich helfen bin ich bereit da öffnet ich ihm meines herzens schrank ob in der tat ich verkraust sei und krank ich müsse schlück ich die freuden klappern aller welt mein glück ausplappern und ich schwieg und der alte auch und er trank langsam wie's sein brauch ein volles glas sekt wischt sich den bart wie er das hat nach seiner art und sprach ein wenig feierlich höre mich an und das sag ich zuerst selbstzucht vor allen dingen soll dir im leben dein leben gelingen das hast du mit dir allein auszumachen und keinen kümmern deine sachen was deine fröhlichkeiten betrifft die sind für alle übrigen gift wir können's nun einmal nicht ertragen wir menschen schauen wir der andern behagen du ahnst es nicht wie groß der neid die scheelsucht sind die erbärmlichkeit drum heimlich mach's heimlich um gottes willen willst du dir eine sehnsucht stillen nur frank was sich bietet mitgenommen vielleicht ruft morgen der tod dir willkommen dir gähnt deine grube es hilft kein sich sperren kein bitten paktieren kein jammern und plärren ich wiederhole selbstzucht üben laß dich weiter durch nichts betrüben und kommt dann einer bist du vergnügt der moral dir paukt deine grundsätze rügt nimm ihn ganz sanft beim kragen mein lieber sei dränger und drücker schubser und schieber und gib ihm hast du ihn vor der tür noch einen gesegneten tritt dafür mach es auch so aufgenommen von sandra schmidt der genius in flammen aus bunte beute von detlep von lilienkron aufgenommen für libervox.org diese aufnahme ist in der public domain kühner glühender schrecklicher dringt in den schwarm ein dein schwert stürzen wie kinder an die schürzen ihrer mütter die philister in den tempel und schreien der teufel kommt kühner glühender schrecklicher lass mich begrenzen dein schwert wenn auch nicht immer im gefolge dir was tut es jaucht sich freudig und begeistert und rufe sankt jürgen kommt der genius in flammen aufgenommen von franziska paul heimgang in der frühe aus bunte beute von detlep von lilienkron aufgenommen für libervox.org diese aufnahme ist in der public domain in der dämmerung um glock zwei glock drei trat ich aus der tür in die morgenweihe klanglos liegt der weg und die bäume schweigen und das vogellied schläft noch in den zweigen hör ich hinter mir sacht ein fenster schließen will mein strömend herz übers ufer fließen sieht mein sehnen nur blond und blaue farben himmelsrot und grün samt den andern starben ihre augen blau küßt die wölkchen herde und ihr blondes haar deckt die ganze erde was die nacht mir gab wird mich lang durchbeben meine arme weit fangen lust und leben eine drossel weckt plötzlich aus den bäumen und der tag erwacht still aus liebesträumen heimgang in der frühe aus bunte beute von detlep von lilienkron aufgenommen für librivox.org diese aufnahme ist in der public domain trümmer und asche vereinzeltes feuer zog noch am himmel in garben empor tempel und straßen und villen und scheuer alles zertreten in schmutz und geschmor hier zerstörte kein kunktator den das schicksal ausersah hier steht titus triumphator auf der burg antonia triefende wunden zerspaltene knochen zähne im feinde verkralltes gebein kämpfende juden im tod ungebrochen wollen im sterben die herren noch sein wer nicht erlegen den heiligtum schänden den fesseln ketten um nacken und hand der schleppt die ketten nach fernfernen ländern heimatvertrieben für immer verbannt von des hohes priesters kindern weggerissen vom altar fällt den wüsten über windern ins gehag ein zwillingspaar mirjam und jonathan heißen die beiden schwester und bruder ein lieblich geflecht wer hat die roheit den blutstamm zu scheiden sklavin wird mirjam und jonathan knecht grausames schicksal sie werden geschieden zitternd lebwohl und unendliches weh treffen sie je noch zusammen hienieden gleist ihn niemals mehr libanons schnee zwei von romas senatoren caius und sulpicius haben sie für sich erkoren abschied ohne abschiedskuß norden und süden italiens gefilde lösen den zwillings verschwisterten bund lindernd verweht wie ein schleiergebilde jährlich der wechselnden monate rund jonathan hütet die kälber und kühe spaltet das brennholz und säubert den stall arbeit am tage des abends noch mühe schanzen und schuften und frohn überall riesenfest wie baschums eichen wild wie simson wuchs er auf löwenstärke war sein zeichen flüchtig wie der hirsch sein lauf und seine stimme behielt ihre würde in seinen augen lag silberne glut königlich trug er die furchtbare bürde heimlich erhob ihn sein fürstliches blut mirjam hütet die enten und gänse kloppt in der küche das faunfleisch weich hilft bei der ernte mit sichel und sense feiste moränen entnimmt sie dem teich sarrons lilien auf den wangen auf der braun verbrannten haut steht sie abends oft befangen steht wie hebrons schönste braut keiner kann je ihrer gunst sich erfreuen stolz von unnahbarer hoheit umdornt läßt sie es jeden bewerber bereuen der seine seele zum angriff gespornt römische schwelgen und römische feste einst in den straßen im völkergebühr treffen zusammen zwei lustige gäste gehen zur taverne auf polster und fühl die sich lange nicht begegnet caius und sulpicius rufen jeder sei gesegnet daß ich hier sich treffen muß und bei faustina und bei jeschen zungen schwatzen sie was sie erlebt all die zeit was sie verloren und was sie errungen flötenspiel aufbruch und fackelgelei vor einem portikus wo sie sich trennen sprechen sie viel vom jüdischen land und wie auf einen schlag rufen sie nennen jonathan mirjam welch pärchen charmant und aus witzeln scherzen lachen caius und bis sie top ein ende machen und sie fassen den entschluß heimlich im dunkel vereinen wir beide riegeln sie ein zur verhütung der flucht und aus der hochzeitsnacht lustigem leide blüht uns zum vorteil die treulichste zucht sinkende dämmerung der tag geht zu ende abendrot nur noch ein blaßgelbes band still wie im schlafe verschlungene hände still wie die wurzel im tieftiefen land unerkannt im finstern raume flüstert drängend die natur und die jugend folgt im traume ihrer ewig starken spur sylphen umjachtete ferne fontänen rosenversunkene klanglose nacht auf den granatbaum auf quellen und schwäner tüpfelt der mond sein täuschende pracht klärende dämmerung neugierige augen zwei die erwachen aus glück und aus blut grimmiger sonne reugierige augen zwei sich erkennen aus eigenem blut bruder schwester schrecklich funkelt gottes rache dir dem grell beleuchtet hart umdunkelt schauen sie jerusalem zwei die sich bebend vom maurenkranz warfen aufklatscht zum himmel das tuskische meer zitternd und zymbeln der widische harfen bringen verklingend ein hochzeitslied her die zwillingsgeschwister aufgenommen von franziska paul erscheinung aus bunte beute von detle von lilienkron aufgenommen für librivox.org diese aufnahme ist in der public domain erscheinung es war an einem jener zehn sommertage im januar ich kam von den barbecker teichen wo ich nach hinten gesucht hatte auf der nachtkoppel durch die ich ging machte ich wie fast immer wenn ich sie durchgehe halt um mich der weiten aussicht zu erfreuen mein hund flambeau den ich kurz taps nenne setzte sich mit mürrisch hängenden lippen neben mich das gewehr unterm rechten arm haltend vergrub ich meine hände in die muffernendlichen taschen meines jagdrocks eine große stille lag um mich her auch nicht der leiseste ton drang nah und fern an mein uhr nur einmal hörte ich die drei wie eine klage klingenden töne der haubenlärche die mir blödsinnigerweise immer vorkommen wie das wehmütige gefasste lachen einer alten unverheirateten humorvollen tante statt mich in jägergedanken zu vertiefen oder meine aufmerksamkeit der umgegen zu schenken tat ich allerlei unnötige gehirnsprünge dass es so angenehm ist denken und schweigen zu dürfen dass wir in der lebens posse meist als statisten einige male hin und her geschoben werden um dann spurlos in einer versenkung zu verschwinden dass wer in deutschland schiller oder den storch angreift sofort gesteinigt wird dass mir leonardos reiterschlacht besser gefällt als sein abendmal dass mich kannt als ich ihn gestern abend wieder vornahm tödlich langweilte dass ich heute abend bei der kleinen line mich himmlisch unterhalten werde dass heute morgen hans tischer hans petersen der tischler bei mir gewesen sei und mir gesagt habe min hermann is bigot min hermann is bigot und ich verweilte bei hermann petersen hermann petersen war der hochschule entlaufen und dichter geworden einige male während seines aufenthalts bei seinem sich schwer durchschlagenden vater hatte er mich auf meinem hofe besucht um die deutsche literatur kümmere ich mich wenig das was mir mein buchhändler wöchentlich in einem paket als neuste erscheinungen auf dem deutschen büchermarkt sendet wird kaum je von mir eingesehen fast die ganze heutige deutsche literatur scheint mir für artige knaben und ganz junge mädchen hergerichtet und hermann petersen nun einer jener unzähligen poeten aber hatte ich nicht irgendwo gelesen dass er seine eigene bahn verfolge doch dafür danke ich erst recht soll ich mich auch noch beim lesen anstrengen und doch ich hatte gewusst dass es ihm schlecht und kümmerlich gehe dass die schmach und schande der armut mit ihren grauenhaften demütigungen in niederdrücke wenn ich ihm vielleicht aus meiner räucherkammer einige mädwürste und speckseiten geschickt hätte da hatte mich jemand hinten am kragen und hielt mich mit eiserner faust und wunderbar während der druck wieder von mir ließ sah ich durch ein kleines fenster in einen großen düsteren saal hinunter der nur in den vier ecken von je einer in einem schräg stehenden halter gefassten fackel erhellt war in der mitte stand ein mächtiger tisch wie in die operations zimmer zeigen auf diesem lag hermann petersen ausgestreckt eine himmelblaue decke überzog ihn bis an die achseln die nackten arme breiteten sich wie am kreuz aus hals hand und fuß gelenke waren mit eisernen ringen an den tisch gefesselt zwischen den unnatürlich weit gespreizten fingern saßen hölzerne pflöcke es war totenstill nur zuweilen in bestimmten abständen klang irgendwo aus dem dunkel eine stimme anziehen dann hörte ich die schrauben und die fingergelenke knacken hermann petersen wurde gefoltert der gepeinigte hielt die augen nach oben gerichtet keine miene bewegte sich im fahlblassen gesicht die lippen preßten sich fest aufeinander einmal erschien ein herr in der kleidsamen uniform der gerichtsvollzieher und trat zu ihm nun nun das ist nicht so gefährlich das kommt in den besten häusern vor dann verschwand dieser herr wieder plötzlich stand licht verbreitend an des duldes fußende eine menschengrosse engelsgestalt mit tiefschwarzen langen flügeln diese tiefschwarzen flügel an dem weißen faltigen hemde entzückten mich der engel ging an das kopfende und bog sich über das haupt des gequälten und brachte ihm seine lippen dann sprach er klar und langsam du warst ein deutscher dichter und arm ich habe dir den fluch von der stirn geküsst sei erlöst von deiner qual und von deinem volke und hermann petersen lehnte den kopf an des engelsbrust und verschied ich fühlte in der linken kniekehle ein reiben es war taps der mir zu verstehen geben wollte dass es höchst überflüssig sei noch länger hier auf dem felde zu verweilen und wir wanderten nach hause dort fand ich mein buchhändlerpaket mit den neuesten erscheinungen auf dem deutschen büchermarkt erscheinung aufgenommen von claudia kasimir und eulalia oder jaromir und rosaurer ein jahrmarktslied dem hengste geb ich meine sporen und rase wild durch wald und hain von jedem jammer ungeschoren durch menschenleere einsamkeit es jagt in wirbelndem getreibe der riesen wolken schwarzes heer verdeckt des mondes volle scheibe von ferne donnert schon das meer ich sehe schwach im vorwärts stürmen es wird die seele mir so weit ein schloss mit scharf umrissenen türmen hoch wachsen aus der dunkelheit ein eichbaum ragt an den ich binde mein dampfend ross mit raschem griff wie schnell ich dann den fußpfad finde hinauf zur burg auf schroffen riff das mädchen ruht in meinen armen sie lacht und weint an meiner brust o götter seufz ich habt erbarmen verkürzt mir nicht die kurze lust eulalia gibt sich mir zu eigen o kasimir haucht heiß ihr kuss es stürzt die nacht die stunden steigen der wächter bläst den tagesgruß der morgen drängt sich aus den tore das luzifer geöffnet hat ein feiner rauch zieht auf vom moore im tau trinkt sich die sonne satt das liebe mädchen winkt am fenster wann kommst du wieder jaromir geduld zur zeit der nachtgespenster bin ich rosauchen wieder hier kasimir und eulalia oder jaromir und rosaura ist das alles in sturm und hast bergab hinab ein gleich vergessnes menschengrab all alles zieht o morgenrot ins netz der alte spinnrich tod ist das alles aufgenommen von julia niedermeyer lockung in die ferne aus bunte beute von dettli von lilienkron aufgenommen für librivox.org diese aufnahme ist in der public domain lockung in die ferne lockung in die ferne blaue berge sehnsuchtsberge schützt ihr das ersehnte glücke meinen schritt will ich verdoppeln und ich kehre nie zurück schlug die liebe mich verwirrend fühl ich ihren flammenkuß daß ich nicht den weg beginne an der scholle haften muß lockung in die ferne aussicht vom schlosse aus bunte beute von dettli von lilienkron aufgenommen für librivox.org diese aufnahme ist in der public domain aussicht vom schlosse sommernacht müde des tagestriebes entschlummert allmählich das städtchen fröhliche kinder umschrien vor wenigen stunden die kirche lärmten in garten und hof dann fing sie der schlaf in den armen auf den bänken der häuser erzählen sich ruhige nachbarn dicht aneinander gestellt mit schrecken das große ereignis peter johansen versterben am morgen zwei kälber auf einmal tiefer steigen die schatten es ziehen die sterne vorüber unbarmherzig und kühl im ewigen stummen triumphzug an die pforte in allen ecken und winkeln nur in der laube benetzt der nachttau ein heimliches brautpaar müde des tagewerks liegen muckstill unten die dächer in phosphorischem licht verschwimmend umgrenzen die ufer träumend den schimmernden fluß umfächert vom leisesten westwind auf der lilliputinsel verdunkeln sich einzelner eichen raunende kronen die tiefschwarz teuschend gleichen den palmen und ein zärtliches lied das fern in der schenke in smyrna einst ich gehört es sprach es der bronzene märchenerzähler dringt ans ohr mir wieder wie deutlich hör ich die worte ringsum schweigende wälder in denen sich äsendes rehwild weiter zieht vertraut auf mondbeschienener lichtung saugend holt die erde allmählich die nacht in die tiefen weit weit hinter den wäldern im ruhigsten äußersten morgen zeigen sich rötliche streifen es überschütten vom himmel goldene rosen die wipfel den strudelnden fluß und das städtchen ende von aussicht vom schlosse aufgenommen von boris greff armut einsamkeit und freiheit aus bunte beute von detlef von lilienkron aufgenommen für librivox.org diese aufnahme ist in der public domain armut einsamkeit und freiheit arm wie jesus christus wie jesus christus den die reichen der erde als ihren schutzpatron ausrufen gegen den pöbel und des menschensohn hat noch nicht wo er sein haupt hinlegen könnte nein eins erbitte ich mir doch vom schicksal täglich jeden abend nach der mörderischen hetzjagd des daseins diese mörderische hetzjagd müssen wir alle über uns entgehen lassen meine henry clay rauchen zu dürfen zur beruhigung sonst nichts denn arm sein bringt auch erfrischung ich bin arm wie einen alle dann gleich meiden wie einen pestkranken keine bettelbriefe mehr keine lästigen besucher mehr und dann das angenehme auf dem balkon stehen und auf die menge lächelnd hinunterschauen auf diesen schmutzhaufen von neid und schälsucht und all die anderen unzähligen lieblichkeiten des lebens und des lieben nächsten ich sehe das alles so fröhlich vom balkon meiner armut das ist der armut schöne einsamkeit das ist der schönen einsamkeit noch viel viel schönere freiheit ich kann auf die heide gehen und mir eine höhle graben und darüber schreiben ladt mit tofreden hier wohnt herr friedrich wilhelm schulze eintritt verboten eier muß das herrlich sein armut einsamkeit und freiheit unvermuthetes zusammentreffen unvermuthetes zusammentreffen ein unerhörter fall hat sich begeben zwei gondeln stießen im kanale grande und saft zusammen das war eine schande wer glaubte je solch plummstück zu erleben die insassen die just vor wonne beben bei ihren schönen unter der girlande erwachen aus der liebeseelgen bande um ihre stirnen zornig zu erheben will heut das schicksal einen festtag feiern sie thront sich an und liegen auf der lauer wer wird sein quid pro quo zuerst entschleiern es rieselt durch die welt ein heilger schauer cosmi chiamo vel mi lordo bayern und ich ich heiße arthur schopenhauer ende von unvermutetes zusammentreffen niss van bombel aus bunte beute von detlef von julienkron aufgenommen für librivox.org diese aufnahme ist in der public domain niss van bombel das ist der niss van bombel ein seemann harsch und hell er war eines friesenbauern sohn diente auf bombel in klangsbökion mit greten und kargen fraß und lohn und blieb ein frischer gesell da kam der stehenbock marschiert und hat sich dort einquartiert von seinen dragonern ein frecher hund dem stieß niss sein messer in den schlund weil er greten fand zu rund und niss ist eschapiert nach holland floh er dann ward matros und steuermann nach indien fuhr er hin und her durchfurchte die meere kreuz und quer im orlogs mars in jak und ter immer obenan die flotte ohne wahl macht ihn zum admiral da blieb er fürder auch nicht faul schlug den englischmann neunmal aufs maul entschlüpfte jedem netz und knaul geschmeidiger als ein aal als nun der friedenstag schreibt er beim fest gelag min greten kennst min noch manteau so mog die glieb's man ob des show und come to me und war min froh din admiral in der haak und greten segelt geschwind mit dem nächsten norderwind dann taten sich zusammen die zwei das gab eine hochzeit hey juchai der könig schenkte sein konter frei und bald kam's erste kind ende von niss von bombell martie flors trink spruch aus bunte beute von detlef von lilienkron aufgenommen für librivox.org diese aufnahme ist in der public domain martie flors trink spruch vor tönning auf katharinenherd zechen stehnburgs offiziere sie haben fleißig die hunden gelehrt der weiße zeigt auf frühe viere durchs fenster glüht das morgenrot auf die trunkenen kavaliere auf ihre sturmhauben à la don quixote die verschobenen bandeliere auf im nacken schwankenden federhut auf koller und spiegelnde sporen auf ihr in hitze geratenes blut auf manchem hoch edel geboren der eine hat's elend der andere lacht zwei haben den pallasch gezogen der stiert vor sich hin wie in geistesnacht der äfft nach den fidelbogen zwei andere halten verbrüderungsfest herzbruder schwimmt im pokale und da unten am tisch sauft rest aus auf rest und denkt an keine finale da tritt ein kleines mädchen herein und steht mitten im wüsten quartiere martie flor ist's des wirters töchterlein zehn jahr nach dem taufpapiere sie nimmt das erste beste glas und hebt sich auf die zehe auf das es im alter ich trink euch das im alter uns wohl agier mit weit offenem mund mit bleichem gesicht steht die ganze besoffene bande und starrt entsetzt und rührt sich nicht und steht wie am abgrundsrande in schleswig denken sie heut noch erbost an die schwedischen klauen und klingen und denken dankbar an marties toast wenn sie die becher schwingen der teufel in der not aus bunte beute von detle von lilienkron aufgenommen für librivox.org der teufel in der not ein ritter aus dem stehgreifbund der emsig seine bauern schund der musste was erleben wie das so kam und wie's geschah erzählte mir die großmama und die kann märchen weben der ritter hatte einen wald von süßem vogelsang durchschallt drin standen viele eichen die eine umfangreich wie nie sechs männer kaum umspannten sie fand nirgends ihresgleichen einst sprach der junker voller hohn zu einem kettner komm mein sohn begleit mich in den hagen siehst du die alte eiche hier die fällst du in zwei stunden mir sonst soll der block dich plagen der bauer winselt und beschwört vor seinem herrn von angst betört das könne er niemals zwingen doch der sagt weiter ihm kein wort dreht ihm den rücken und geht fort es wird ihm schon gelingen da steht der armste nun allein wer steht vermummt im sonnenschein ist seiner von den seinen du alter knecht was willst du hier den baum zu schlagen helf ich dir gehöre zu den deinen ein glanz wie blitz die eiche schwankt die krone kracht die wurzel wankt nun liegt sie starr im staube ein wagen kommt drei rappen vor jetzt fahren wir durchs gartentor dem grafen vor die laube die klepper keuchen durch den kot die peitsche knallt die peitsche droht die peitschen hiebe sitzen und unbarmherzig trifft im hag wie hagelwetter schlag auf schlag die mageren gäule schwitzen die zügel hält der alte knecht in seiner linken fahrgericht die peitschen hiebe sausen aus seinen fingern fort im trott spritzt funka funke straf mich gott denn kettner packt das grausen der graf als er den zug gewahrt fährt sich verdutzt durch haar und part das ist ja meine eiche he da wer ist der andere mann woher die pferde das gespann was sind mir das für streiche da schnarrt der alte fuhrmann plump du leute schinder lause lump sieh dir mal an die kraken dein vater grossvater sind zwei dein urgrossvater das macht drei die kannten auch das placken ich bin der teufel schäbiger schuft der gern dich in die hölle ruft da sollst du nicht verlieren nimm dich in acht du hundesohn und denk an mich und meinen thron sonst fahr ich bald mit vieren ende von der teufel in der not aufgenommen von claudia sterngucker das opfer aus bunte beute von dettlet von lilienkron aufgenommen für librivox.org diese aufnahme ist in der public domain das opfer bei den mohawk indianern die am niagara wohnen bringen sie ein löser opfer jahr um jahr dem großen geist daß der todessichre strudel über sie kein unheil speie opfern sie die schönste jungfrau jahr um jahr aus ihrem stamm wenn der tag herangekommen schmücken sie den weißen nachen daß er absticht von den andern legen ihn am ufer fest und bei vollmond ist die weihe abschied nimmt das schönste mädchen ihren eltern ihrer sippe sagt sie wortlos lebewohl zwischen früchten zwischen blumen sitzt die junge menschenblüte sitzt auf christlibeerenfellen psanjadana im kanu und sie lenkt den kahn geschmeidig von den ufern ihres stammes von den ufern ihrer kindheit mitten in den breiten strom ruhig treibt dahin die strömung ruhig wartet psanjadana und im grellen mondschein aufrecht gleitet sie den fluß hinab klingt gesang her von den wassern breitet sie die braunen arme brausen flügel durch die nacht hin poltert dumpf der große geist psanjadana steht im einbaum regungslos das rute haltend reißend wird die breite strömung laut herbrüllt der katarakt felsen wirbel schäume abgrund donner schlagen an die sterne psanjadanas opferseele jauchzt hinan es ist vollbracht der blitzzug aus bunte beute von detlef von lilienkron aufgenommen für librivox.org diese aufnahme ist in der public domain der blitzzug quer durch europa von westen nach osten rüttert und rattert die bahnmelodie gilt es die seligkeit schneller zu kosten kommt er zu spät an im himmelslogis fort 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 drehen sich die räder rasend dahin auf dem schienengeäder rauch ist der bestie verschwindender schweif schaffnerpfiff lokomotiven gepfeif länder verfliegen und städte versinken stunden und tage verflattern im flug täler und berge vorbei wenn sie winken traumbilder sehnsucht und sinnenbetrug mondschein und sonne noch einmal die sterne bald ist erreicht die beglückende ferne dämmerung abend und nebel und nacht stürmisch erwartet was glühend gedacht dämmerung senkt sich allmählich wie gaze schon hat die venus die wache gestellt nur noch ein stündchen dann nimmt sich die straße trend was sich hier einander gesellt reiche familien bankiers kavaliere landrat gelehrter ein prinz offiziere damen und herren ein dichter im schwarm liebliche kinder mit spielzeug im arm nun ist das dunkel dämonisch gewachsen in den coupés brennt die gasflamme schon fort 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 glühende achsen schrillt ein signal klingt ein wimmernder ton fort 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 steht an der kurve steht da der tod mit der bombe zum wurfe halt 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 ein ein anderer zug fährt mitten hinein folgenden tags unter trümmern verloren finden sich zwischen verkohltem gebein finden sich schuttüberschüttet zwei sporen brennscheren uhren ein aktienschein geld ein gedichtbuch seraphische töne ringe ein notenblatt meiner kamöne endlich ein hüppchen im bettchen verbrannt dem war ein eselchen vorgespannt ende von der blitz zug aufgenommen von klaus weyers vierunddreißig kuppli aus bunte beute von detlef von lilienkron aufgenommen für librivox.org diese aufnahme ist in der public domain kuppli er vergiss es nicht das alte heck das zwischen stillen wiesen liegt wo wir im sicheren versteck uns einst geküsst und eingewiegt beide uns eingewiegt in einen traum der ach so kurz und flüchtig war wie wolkenzug und wellenschaum ein taubenopfer am altar sie im wäldchen hinter uns pfiff laut die drossel ihren hochzeit sang und immerzu so treu und traut in ihrer sehnsucht heißen drang er du schlugst um meinen hals den arm dein auge hob sich scheu zu mir ich hielt dich fest und liebe warm und keine zweifel kamen dir sie und hand in hand und ohne wort und ich war deine königin so zogen zögernd zag wir fort doch junge grüne saaten hin er vergiss es nicht das alte heck das zwischen stillen wiesen liegt wo wir im sicheren versteck uns einst geküsst und eingewiegt beide uns eingewiegt in einen traum der ach so kurz und flüchtig war wie wolkenzug und wellenschaum ein taubenopfer am altar Ende von couplet aufgenommen von monika mc und boris greff das war ein spaß aus bunte beute von detlef von lilienkron aufgenommen für libribox.org diese aufnahme ist in der public domain ei das war ein spaß König Erichs Lieblingswort herr erich hat die schlacht bei vodewig gewonnen wenn nils der alte auch nach jütland ist entronnen so liegt könig magnus doch wachsbleich auf schonens erde herr erich schlug mit grimme wohl zwanzig feinde heut vom pferde ei das war ein spaß und hinter könig nils stürmt erich mit rittern und wagen doch eh er ihn ereilt ist nils in schleswig erschlagen das freut erich immun er grinst in den bart den roten zum daus mit einem schlag trennt er vom rumpf den kopf des boten ei das war ein spaß du hörtest gluko todt harald meinen bruder bellen der will aufs königsschiff und sich ans ruder stellen meinen helm den hengst die axt schon liegt ihm harald im arme an den harnisch presst er ihn sanft daß deiner seele sich gott erbarme ei das war ein spaß von haralds söhnen drei die mußten an bäumen baumeln zwei andere schluckten gift daß sie zur hölle taumeln er riß die letzten vier höchst selbst von den sattel knäufen und ließ wie kätzchen sie in der tiefen tiefen schlei ersäufen ei das war ein spaß ein süßes mädel aus selzö ein jungprinzesschen feine die will er zur königin und die muß werden die seine sie wehrt sich mit allen kräften und hat die hände gerungen schnell hat er sie geraubt und in den sehnigen arm gezwungen ei das war ein spaß was possen mogens sigurd der will sich wichtig machen komm mit sven gille freund wir wollen das reich bewachen und als ihn in die faust zum brechen gaben die schergen ließ blenden er sigurd und schickt ihn den mönchen ins kloster zu bergen ei das war ein spaß herr erich sitzt nun hoch und ist könig in weiten landen stolz redet er vom thron in scharlachroten gewanden er spricht zum bischof atzer schaff bald mir ein vergnügen der macht den buckel krumm schlagt tot und würge die heiden auf rügen ei das wird ein spaß sein schiff der lange wurm des wimpel fliegen munter der könig steht im sturm und höhnt auf die wellen hinunter die spritzen und greifen nach ihm und packen mit ihren klauen der könig steht und höhnt und klammert sich trotzig an masten und tauen ei das war ein spaß er landet in arkon und lässt die tempel stürzen viel tausend heiden zugleich lässt er die köpfe kürzen viel tausend heiden zugleich lässt foltern er und verbrennen und lacht und lacht und lacht dass ihm die hellen tränen rennen ei das war ein spaß und in arkon wird's stumm nach den eingeprasselten hallen in asche sinkt die stadt die letzten mauern fallen und als das erste rot der dritten morgenfrühe den himmel übergießt wen ziehen hertas weiße kühe ei das war ein spaß dann segelt er nach haus und hält ein ting bei riepen wo erich spricht ist's still man hört die mäuse piepen könig erich sieh dich um herrn sorteplog seh ich schleichen zu spät der könig fällt unter ritter sorteplogs furchtbaren streichen ei das war kein spaß ende von ei das war ein spaß aufgenommen von klaus weyers die spinnerin von st peter aus bunte beute von detlef von lilienkron aufgenommen für librivox.org diese aufnahme ist in der public domain die spinnerin von st peter auf der magdalenenspitze in den dünen von st peter sitzt in hellen sommernächten stumm die schöne frau malen ihr zur seite steht das spinnrad doch die hände ruhen im schoße ihre augen sehnsuchtsketten ankern in der wilden see sieht sie einer aus der ferne macht er schaudernd kehrt ihr schatten bringt ihm noch vor jahreswende unglück oder tod ins haus gestern in der julimondluft sah ich sie aus großer weite plötzlich zog mich toller fürwitz in der nähe sie zu sehen tiefe ruhe flutgewisper nur die dünenäule flattert leise wie mit vampirflügeln wohlig durch die weiche nacht nah und näher immer näher zagen schrittes offnen mundes mit weit aufgerissenen augen komm ich endlich zu ihr hin und mich düngt die dort ich finde ist nicht mehr als eine puppe eine puppe aus dem vorstatt wachsfiguren kabinett da entsetzlich dreht sie langsam lautlos ruckweiß wie ein uhrwerk ihre stirn nach meiner stirne grinst mich eine leiche an ohnmächtig brach ich zusammen bis der morgentau mich weckte kalt und keusch unendlich einsam lag das unbewegte meer die spinnerin von st peter aufgenommen von klaus weyers märztag wolkenschatten fliehen über felder blau umdunstet stehen ferne wälder kraniche die hoch die luft durchpflügen kommen schreiend an in wanderzügen lärchen steigen schon in lauten schwärmen überall ein erstes frühlingslärmen lustig flattern mädchen deine bänder kurzes glück träumt durch die weiten länder kurzes glück schwamm mit den wolkenmassen wollt es halten mußt es schwimmen lassen ende von märztag trennung du warst meine weggenossin zwei jährlein oder drei dann kamen die abschiedsstunden die schlugen uns schwere wunden und alles war vorbei kehr müh dich nun nach hause aus arbeit schweiß und dorn hör ich durch öde halln dumpf meinen schritt erschallen ingrimmig klirrt mein sporn tat ich dir denn so leides verließ es du mein schloß weil meiner liebe gedanken im meer des alltags versanken das trostlos uns umfloß und ruf ich deinen namen der hohle wiederklang gibt meinem bebenden munde von höhnender leere kunde auf meinem schottengang des lebens bäckerfäusten entgeh ich nur mit dir pack schnell deine kisten und kasten keine stunde darfst du rasten bist du wieder bei mir hafenlegende hafenlegende der schiffer schaukelt aus dem hafen vom steuer sieht er noch das haus wo er die letzte nacht geschlafen dann führt der sturm ihn frisch hinaus und jahr auf jahr verweht im winde wie hat er oft zurückgedacht im traum geschaut die alte linde die haus und weib und kind bewacht und draußen fern in heißen zonen häuft reichtum sich um seinen mast die treue arbeit muß sich lohnen fast sinkt zu schwer die goldne last sein anker fällt am heimatstrande dort hat der krieg sein land zerstört im dorfe riecht es noch vom brande sein kind ist tot sein weib betört und lange starrt er auf die stelle wo einst sein kurzes lindenglück wo einst ihm eine liebe schwelle dann speit er aus und kehrt zurück und lässt ein boot sich fertig machen und rudert weg in wahn und weh verlassen schwankt und treibt ein nachen möwen umschrien auf leerer see hafenlegende hafenlegende blacke de heest de zardopalle vor grande ja troer atzkoven euros best han lacke tlux efter der andre altes lied oztissen hält auf dem hügel und schaut in die weite leere ebene dicht hinter ihm lagern in gras und kraut zehntausend untergebene oztissen gleicht don quichotte genau lang ist er wie eine zeder von seinem schlapphut hängt grün und blau die schwankende pfauenfeder er spricht und prahlt zu polle knut von seinen offizieren der erste wir mähen heute die feige brut wie schnitter die reife gerste wie will ich mit meinem langen schwert wild in die feinde hauen es kommt mir keiner unversehrt aus meinem löwen klauen bei tausend fröschen sieh hin sieh dort siehst du die flatternden mähnen ich glaube gar bei tod und mord da sind die verfluchten dänen oztissen kratzt sich hinters ohr es wird ihm weh und bange die dänen kriechen durch moor und rohr gleich einer giftgen schlange es rückt johann ranzo mit seinem heer vorsichtig näher und näher es rutscht auf dem sattel hin und her oztissen der ängstliche späher er wendet sich auf dem magern hengst zu seinem freunde palle ich wollte wir wären im wald längst dann wären wir aus der falle seine völker macht johann ranzo breit und packt seinen feind wie mit zangen oztissen klagt und flucht und schreit ozom teufel wir sind umgangen er schlägt zwischen die ohren seinem gaul und reißt in zaum und zügel oztissen wo bleibt dein großes maul halt halt du verlierst ja die bügel und hinter ihm her zehntausend mann das ist ein flüchten und laufen helstissen ist immer weit voran und denkt an kein verschnaufen laut lachen johann ranzo und seine leut sie können wohl lachen nicht weiter es laufen ich glaube oztissen noch heut und seine herzhaften streiter ein halbschock sizilianen nichts ist wahr und alles ist erlaubt das fürchterliche wort der assassinen mir graust erwäge ich das resultat doch muß ich lachen denk ich an die mienen der guten mit dem tugendapparat herr oder knecht befehlen oder dienen willst du lakai sein tanzt du gleich am draht sie füttern dich mit alten apfelsinen und du verkommst in deinem bettelstaat leblose dinge geh ich zur ruh und ist mein tag vollbracht seh ich noch einmal mich im zimmer um die erde schweigt und todstill ist die nacht wer sagt mir dann schlaf wohl noch heimlich stumm mein schreibtisch meine bilder alles wacht und alles grüßt mit linien grad und krumm habt ihr belauscht was ich getan gedacht das wär mir eigentlich kein gaudium ich las auf einer sonnenuhr horas non numero nisi serenas na jachin schön das lass ich mir gefallen daß einer ausstreicht unsere ewgen wunden herrgott das leben zeigt doch stets die krallen von rosen sind wir selten nur umwunden doch las ich es mit großem wohlgefallen der zeigte mut der diesen spruch gefunden nun einerlei es klingt wie nachtigallen ich zähle immer nur die heitern stunden die bleiche blume in einem schmutzigen sumpfigen graben fand ich eine bleiche nachtlichtnelke stehn sie bog ihr haupt wie ekel übermannt als müsse sie vor tiefer schmach vergehen einst hab ich unter ferner sonne brand solch bleiche mädchen blumen stirn gesehen sie bog ihr haupt und hielt es abgewandt es warb um sie ein dickwanst aus athen herrschsucht und eitelkeit die herrschsucht hält der eitelkeit die schleppe nein das ist ungenau ein ander bild die eitelkeit steht unten an der treppe und oben zeigt die herrschsucht schwert und schild die eitelkeit trägt gar die trauerschneppe wenn ihr die herrschsucht sagt ich bin's gewillt kurzum sie schneidet flappe oder fleppe bis sie der herrschsucht müdchen hat gestillt kindergeplapper beim erwachen welch süß geplapper morgens in den betten wollt ihr wohl ruhig sein sonst kommt die rute ja was hilft das sie zwitschern in duetten und werfen ihre kissen nach der knute das ist zu toll wie soll ich mich denn retten hallo und lärm getümmel und getue weh mir jetzt hängt mir gar am hals wie kletten die liebe last der kleinen tu nicht gute kalter frühlingsabend kein vogelruf verlassen liegt das feld fern grenzt der wald das ist das große schweigen und hinter ihm als letzte spur der welt will langsam eine fahle wolke steigen käm doch ein huf klippklapp umstaubt umbellt wär nur ein wenig grün erst in den zweigen hätt sich der drollige star matz eingestellt wann werden sich die lieben primeln zeigen an die musik fern eine drehorgel sie stimmt mich weich erinnerung kommt was ist das ganze leben ein schattenspiel ein traum ein narrenstreich da steht der tod wir müssen uns ergeben die neunte symphonie das himmelreich horch auf mein herz es schweigen streit und streben es hebt es reißt dich hoch dem phönix gleich bald wirst du nicht mehr an der erde kleben wechselnder beruf weit in der ebene blinkende trompeten husaren und fanfaren sonnenlichter mir fällt die schlacht ein trommeln und drometen o manneszeit der tod als leichenschichter die dörfer loderten die fahnen wehten stattdessen steckt der nürnberger trichter mir jetzt im schäle